Anglerlatein auf Berlinerisch Mensch, sag doch mal, was jabs denn heute am Angelsee zu sehen? Ich, sag ich dir, wie in Muezzin hat da der Chef von Djanze mit seinem Mega-Megafon übern ganzen See geschrien. Keine Angst, nicht, nicht fliehen, kommt alle her, das ist jetzt soweit, das Kotelett ist fertig, Leute, Mittagszeit. Der Kormoran, der Kormoran, der lauerte auch heute auf delikate Joltforellenbeute. Bei Frank und mir, da waren leider noch die Kescher trocken. Und dennoch blieben wir ganz hoffnungsvoll an Mannes Angelteiche hocken. Der Jens, der eigentlich, wenn man die Langform seines Namens nennt, im Ursprung der Johannes ist, von dem man sagt, Johannes, ja, der kannet, genau der, der holt auf Knall und Fall im Spirulino-Rausch von janz weit draußen ne prächtige Goldforelle raus. So gab Gott Gnade. Die anderen Forellen allerdings, die fand's jammerschade. Ein bisschen grummelig war mir zum Schluss. Die Angelzeit lief unerbittlich ab. Ich spürte innerlich Verdruss, weil ohne Fisch. Doch war dit jetzt noch nicht der Schluss. Der liebe Jolt, der hat Humor. Er hatte heut noch wat besondret vor. Bläßhühner, ne jance Familie, erschien mir direkt und live und jaben bühnenreif ne Wasservögel-Show. Oho! Im rühnen Klee versteckten sich die Kecken, Bläßhuhn-Küken und die Mama, die muss sie suchen aus Spaß im grünen hohen Gras. Mein Herz, dit wurde wieder federleicht. Und froh, als ik dit sah. Na klar! Verstummen musste alle Klage. S'läuft alet hin, uf eene Freie. Haben oder sein. Sich ärgern oder freuen. Auch wenn ik, wat ik wil, nich habe, bin ik als Gabe in diese schöne Welt gestellt. Und alet, wat ik bin und habe, ist ein Geschenk und unverdiente, große Gnade. siehne. Seine Bis zum nächsten Mal.